Hallo allerseits, ich bin Peter Pernstein, ich bin im Münchner MVG-Museum und bin hier bei einer großen Modellbahnausstellung. Und hier auf der Anlage Thormannshausen ist benannt nach einer Familie Thormann, die im Bereich Fürstenfeldbruck wohnt, und einige Freunde haben sich hier zusammengetan, gemeinsam. Und die Familie Thormann baut an einer Spur-N-Anlage, die hier auf etwa 200 Quadratmetern aufgebaut ist. Und hier im Einsatz ist hier eine Nebenbahnstrecke, bei der jetzt hier momentan gerade ein Zug wohl schon unterwegs ist. Muss ich mal schauen, wo der fährt. Und die Anlage zeige ich jetzt hier einfach auch mal, die Module. Diese Module sind in der Regel Segmente 1 Meter bis 1,20 Meter lang. Und hier ist mal eine große Brücke. Und jetzt sehen wir hier schon die Chiemgau-Bahn, die ich verfolgen wollte, die jetzt schon losgefahren ist und jetzt hier gerade einen Zwischenhalt hat. Und diese größten Module, die im Einsatz sind, habe ich mir sagen lassen, sind 1,50 Meter lang, mal 70 Zentimeter. Und die meisten Module sind schmäler, so 40 bis 50 Zentimeter. Gefahren wird hier analog mit verschiedenen Stellpulten, Gleisstellpulte, die dann komplett selbst gebaut sind. Und die Fahrdienstleiter für diese jeweiligen Streckenabschnitte sind hier mit Telefonen im Einsatz und klingeln sich dann tatsächlich an mit Kurbel und geben dann die Befehle, wie die Loks dann weiter gesteuert werden. Und jetzt ist die Chiemgau-Bahn schon übergeben worden zum nächsten Streckenabschnitt. Ja, bei jedem Modul sieht man, wie viel Arbeit da drin steckt bei diesem Bau dieser Anlage. Ja, die Anlagenteile werden von verschiedenen Leuten gebaut. Ich habe vorher auch schon gehört, dass es zum Beispiel von der 4. Generation gebaut worden, diese Brücke. So baut eben jeder, der Spaß hat an dieser Anlage, weiter. Und so ist es eben ein generationenübergreifendes Hobby. Hier kommen wir jetzt in einen großen Abstellbahnhofsbereich. Bei dem dann auch Ausweichgleise sind, damit man Begegnungsverkehr hat. Und dann geht es hier in die Richtung weiter in Richtung Hauptbahnstrecke. Und dann schauen wir mal, was wir hier noch so sehen können. Kurz vor 17 Uhr oder kurz nach 17 Uhr. Es ist ja hier nur bis 17 Uhr Betrieb. Ich hoffe, dass ich noch 2-3 Minuten Zugabe bekomme, dass man hier von der Anlage noch ein bisschen was zeigen kann. Ein kleines Straßenbahndepot. Dann sehen wir hier mal auch ein Stellpult mit richtigen Weichenstellhebeln als vorbildgerecht. Und dann ist hier auch eines der Streckentelefone, mit denen man hier telefonisch dann in Verbindung steht, wie es früher beim Vorbild war. Dann schauen wir mal den Bereich an, der Übergang hier von dieser Nebenbahnstrecke in die Hauptstrecke. Jetzt wird hier gerade wieder telefoniert. Wenn das Gegenüber da ist. Mal schauen, ob jemand übernimmt. Aber ich zeige jetzt hier einfach mal den Fahrbetrieb von dieser Anlage, dass wir hier noch ein bisschen was sehen können. Die Weichenstellhebel werden hier wie beim Vorbild im Maßstab etwa 1:7, 1:8, 1:10 sind die deutlich kleiner, aber so wie halt bei einem echten Stellwerk.
Eigelsdorf? Wir hätten doch. Nee, wir müssen jetzt mal anrufen. Einmal loswerden und dann können wir wieder fahren. Ja, machen wir. Und dann schauen wir hier den Übergang an zwischen der Nebenbahn und der Hauptbahnstrecke. Eine sehr langgezogene Schleife, die dann hier mit wenig Steigung in die Hauptstrecke mit einmündet. Und die Hauptstrecke endet hier mit einem großen Kopfbahnhof. Bei dem man auch mal richtig die Dimensionen sehen kann, was da Arbeit und Zeit drin steckt. Wobei ich jetzt gerade sehe, ist es kein Kopfbahnhof, es ist ein Durchgangsbahnhof, habe ich natürlich schon mal erzählt. Er könnte hier weitergeführt werden, er endet hier aber auf der Anlage. Wahrscheinlich baut man hin und wieder dann auch die Anlage größer mit weiterführender Strecke auf. Und deshalb war ich jetzt der Meinung, von Ferne gesehen, das ist ein Kopfbahnhof. Es werden hier schon die Züge abgebaut, abgeräumt, damit keiner Füße kriegt über Nacht, muss man alles hier eben einfach einpacken, weil man halt leider vor gar nichts sicher ist heutzutage, bleibt nichts anderes über. So, das war's jetzt hier mit einem kleinen Einblick in diese Anlage Thormannshausen von der Familie Thormann und Freunden, die im Bereich Fürstenfeldbruck wohnen und zu Hause sind und die hier eine wunderschöne große Anlage auf rund 200 Quadratmeter aufgebaut haben. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht hier beim Zuschauen. Ich würde mich freuen, wenn Sie mal wieder vorbeischauen auf meinem Kanal und sage Servus, bis zum nächsten Mal. Ihr Peter Pernsteiner.